Alter, geh in Deckung. Ja, schön, der Rambo. Den hammer gleich. Alter, durchlöchert. Ich sollt aber eigentlich da unten bauen, gell? Dass da was vorwärts geht. Sonst hab ich nie Verstärkung. Weil wenn die kommen, reißen sie mir den Arsch auf. Bulldozer. Ich brauch jetzt, Moment. Eine Cyborg-Kaserne. Das ist schon mal ein guter Anfang. Wo ist der Bulldozer? Ich lege das Fundament. Ein Nachschublager. Bitte daher. Es kann losgehen. Warte mal. Eine Abwehrbatterie. Ich glaub, das ist gar nicht so verkehrt, gell? Mein Satellit, warte mal. Ich muss spionieren. Wo sind die? Die haben da irgendwo ihre Waffenfabrik, seht ihr das? Da kommen die Einheiten her. Was sagt er? Seht ihr das? Ich würd sagen, irgendwo da hinten. Aber erst einmal muss ich die Stellung halten. Ich brauch eine Waffenfabrik. Ungefähr daher. Geht aus dem Weg, Burm. Aber das wird schon, seht das. Oh. Das waren meine Einheiten. Sie leben noch. Einheit verloren. Oh, das hört sich nicht so gut an. Ja, ist noch was? Eine Geschützstellung. Her damit. Ungefähr daher. Wow, schön, wie's da abgeht. Navi-System okay. Nähern uns Ziel. Allzeit bereit. Ja, sag mal, was ist denn mit meiner Geschützstellung, ha? Guter Untergrund. Zudem brauch ich mehr Strom. Mir geht der Saft aus. Brauchen Sie Unterstützung? Und dann brauch ich gleich mal Raketenboots. Daher. Die kommen dann da rein. Ey, du Schwein. Der will mir das zerstören, gell? Wir greifen an. Upgrade aktiviert. Wow, schön. Einheit verloren. Luftunterstützung unterwegs. Das hab ich zerstört. Ach so, mal, wo kommen die her? Bin ich blöd? Da, ich seh das. Jawohl. Das hat jetzt Feuer frei. Weg mit dem Ding. Einheit verloren. Ich hab die Waffenfabrik zerstört. Ich hoff, das langt. Erst einmal. Aber wahrscheinlich bauen sie nei. Sicht gut. Ich schieße auf alles, nichts wie rein. Okay, Burm, da rein. Und jetzt brauch ich dringend Panzer. Da her. Zeig das. Gleich mal richtig. Jetzt kommen wir von da, sag einmal. General, unsere Basis wird angegriffen. Jetzt pass mer uff. Was haben denn die noch? Sie bauen schon wieder, sie? Ein Waffenhändler, die Schweine, die. Einheit verloren. Das kann ich nicht zulassen. Was haben se denn da? Geheimlager, oh. Und da ist der Palast, oh Gott, der muss weggert. Brauchen Sie Unterstützung? Aber es schaut schon stabil aus, gell? Alter, waren das Angriffe. Aber die haben wir ganz gut abgewehrt. Wir hätten sogar noch Angriffe, die vom Flugzeugträger ausgingen. War da nicht schlecht, gell? Da, warte mal. Sichern die Küste. Probieren wir mal. Mal schauen, was er tut. Ich brauch diesen Palast. Wo ist der? Einheit verloren. Oh, geil. Geheimlager, scheiße. Einheit verloren. Jetzt hau ich alles auf den Palast uff. Der muss weggert. Jets sind startbereit. Sie sind gleich da. Moment, hier schaut die Sache aus. Einheit verloren. Sichern die Küste. Wahrscheinlich werden sie gleich wieder reparieren, oder? Einheit verloren. Das war auf jeden Fall der Palast, schön. Er ist weggert. Die Versorgungstruppen, die müssen weggert. Flugzeugträger. Seht das, sonst bauen sie wieder auf. Einheit verloren. Was ist da los? Sie halten die Stellung, jawohl. Ein Palast, was, noch einer? Ich brauch ein Radar. Seht das. Ah, da schau her. Da ist die Waffenfabrik. Die zweite. Die Schweine, die. Auf jeden Fall ist geflogen. Das ist schon mal ganz gut. Jetzt könnten eventuell die Angriffe zurückgehen. Ein paar kommen noch. Aber die packen wir schon. Ja, pass auf, was sagt er? Einheit verloren. Ich seh nix. Dann in See. Da haben sie noch eine Abwehr, schön. Weg damit. Jawohl, seht das. Keine Chance gehabt. Da unten auch noch. Ja, sag einmal, gibt da noch mehr, ha? Sie kommen wieder mal von oben. Aber ich bin vorbereitet. Der muss weggert. Das Gute is, der holt die Feind aus. Schau dir das an. Wo laufen die hin? Wir greifen an. Ich kann gleich mal das zerstören, gell? Weil ich grad da bin. Zeig das. Ja, schau dir das an. Da hinten haben sie auch noch was. Wow, schön. Das war's. Sie haben gewonnen. Jawohl, das war's schon wieder mit der Folge. Wir haben die Terroristen erfolgreich mit den Schlachtschiffen vertreiben können. Und was uns als nächstes erwartet, seht's ihr in der nächsten Folge. Bis dann und Servus.